Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Sie sehen einem Freund von mir sehr ähnlich. Zorro, nicht wahr? Ich habe viel von ihm gehört. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Sehe ich ihm wirklich so ähnlich? Mhm. Unheimlich. Komisch. Die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Die ganze Stadt spricht bereits davon. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Ich wusste es. Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Mhm. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Idiot. Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden. Sie sehen einem Freund von mir sehr ähnlich. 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 Zorro, nicht wahr? Zorro, nicht wahr? Zorro, nicht wahr? Zorro, nicht wahr? Ich habe viel von ihm gehört. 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 Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Sehe ich ihm wirklich so ähnlich? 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 Mhm. Unheimlich. Mhm. Unheimlich. Mhm. Unheimlich. Mhm. Unheimlich. Komisch. Die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Komisch. Die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch.
Komisch, die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Komisch, die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Komisch, die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Die ganze Stadt spricht bereits davon. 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 Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Ich wusste es. Ich wusste es. Ich wusste es. Ich wusste es. Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Idiot. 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 Ich habe das Gefühl, als wenn wir beide uns schon sehr lange kennen würden.
Sie sehen einem Freund von mir sehr ähnlich. Zorro, nicht wahr? Ich habe viel von ihm gehört. Man sagt, er kommt und geht wie der Wind und kämpft für die Gerechtigkeit. Sehe ich ihm wirklich so ähnlich? Mhm. Unheimlich. Komisch. Die Tochter meiner Herbergsleute behauptet das auch. Die ganze Stadt spricht bereits davon. Sie können mir vertrauen. Bitte sagen Sie mir, wer Sie wirklich sind, Emilio. Ich wusste es. Werden Sie mir versprechen, dass Sie dieses Geheimnis für sich behalten? Mhm. Sollten Sie mich verraten, hat mein Leben ohnehin keinen Sinn mehr. Du kannst doch nicht immer nur rumstöhnen. Was soll ich denn dagegen machen? Idiot!